Ich habe es einfach mega abgefeiert, als ich gesehen habe, dass Emil Bulls einen Song für uns gemacht hat. Erstens, ich liebe die Band. Zweitens, ich finde die Version mega, die sie gemacht haben. Sie haben Ich werde Wind neu vertont und einfach mal die Daumenschrauben ein bisschen härter angezogen. Ganz besonders geil finde ich, wenn Christ von Emil Bulls so richtig schreit. Und das hat er in dem Mittelpart auch getan. Sau geil. Also ich finde den Mittelpart sowas von schön auf die Fresse. Es macht einfach nur Spaß. Ich sage vielen, vielen Dank für das tolle Geschenk. Es ist einfach immer der Wahnsinn, wenn eine Band, die auch im eigenen Plattenschrank drin steht, irgendwie einen Song unserer Band macht. Leute, Dankeschön dafür. Danke für das tolle Geschenk. Und ich hoffe, wir sehen uns endlich mal wieder auf Tour. Und dann müssen wir ein Bierchen draufheben. Leute, geil. Danke. Ich werde Wind, ich zerreiß' alle Fetzel, dreht das Erde, stürzt den Wind. Ich werde Wind, ich lass los und lass mich fallen, werde frei.